Der Silberdistelwald von Oskar Loerke. Mein Haus, es steht nun mitten im Silberdistelwald. Pan ist vorbeigeschritten, was stritt, hat ausgestritten in seiner Nachtgestalt. Die bleichen Disteln starren im Schwarz, ein wilder Putz. Verborgene Wurzeln knarren, wenn wir Pans Schlaf verscharren, nimmt niemand ihnen Schutz. Vielleicht, dass eine Blüte zu tiefer Kommunion ihm nachfiel und verglühte. Mein Vater, du, ich hüte dich, mein Sohn. Der Ort liegt Wald inmitten, von stillstem Licht gefleckt. Mein Herz, nichts kam geritten, kein Einhorn kam geschritten. Mein Herz nur schlug erweckt.